Hallo Vulkanfreunde, wir stehen auf 926 Meter auf dem Vulkan Stromboli und falls ihr mal hier oben seid, Voraussetzung er ist nicht mehr gesperrt, legt doch mal die Hand auf den Boden und ihr werdet feststellen, der ist warm bis heiß. Das Ganze geschieht durch Risse und Spalten in dem Berg und die entstehen durch Fumarolen. Das sind dann bis zu 1000 Grad heiße Schwefelverbindungen oder Wasserdampf. Die Fumarolen haben dann dementsprechend Schwefelablagerungen obendrauf, daran erkennt ihr sie. Also interessantes Thema, bis bald.